Hallo Effi. Hallo Soren. Hallo Susi, Britta und Alex. Wie ist dein Name? Mein Name ist Effi. Und dein kenianischer Name? Oh, das ist so lang. Nyange. Nyange ist mein Papa, aber mein Mittelname ist Sam Konga. Das ist Sam Konga. Okay. Kenianischer Name, ja. Okay. Wo wohnst du? Ich wohne in Likoni. Wo ist das? In die Nähe von der Ferry. Wo arbeitest du? Ich arbeite bei DM Tours. Wie lange schon? Das ist jetzt mein drittes Jahr hier. Oh, 3 Jahre? 3 Jahre schon. Ganz schön lang. Ja. Kannst du uns ein paar Worte Swahili lernen? Gerne. Was heißt Hallo? Jambo. Und was heißt, wie geht es dir? Habari gani. Wie antwortet man auf Habari? Mzuri sana. Gibt es auch noch eine andere Möglichkeit? Habari njema. Njema ist auch mzuri. Njema. Okay. Und salama. Salama ist auch peace und gut. Okay. Salama, ja. Und was heißt gute Nacht? Lala salama. Schlaf schön. Lala salama. Und was heißt kein Problem? Hakuna Matata. Das hört man ja in Kenia ganz viel. Ja, Hakuna Matata. Es ist immer in Kenia kein Problem. Nein, Kenia hat viele Probleme. Ja? Immer. Aber nicht für Urlauber? Nein, nein, nein. Für Urlauber ist immer Hakuna Matata. Super. Ja. Was heißt auf Swahili, wo ist ein Restaurant? Wapi Mkahawa Mzuri. Und was heißt, wenn man dann im Restaurant war, ich möchte meine Rechnung zahlen? Ninataka kulipa tafadhali. Okay, danke. Ja. Was heißt Freund auf Swahili? Rafiki. Rafiki. Ja. Wir sind ja alle Freunde hier, stimmt's? Ja, alle sind hier Rafikis. Und was heißt, Kenia ist ein schönes Land? Kenia ni nchi nzuri sana. Wenn man irgendwo hinfahren möchte und man fragt nach dem Weg, was heißt, wie komme ich nach, zum Beispiel nach Mombasa? Okay. Nitafika vipi Mombasa. Okay, sehr schön. Und es gibt ja viel zu kaufen in Kenia. Ja. Schöne Holzsachen, Schnitzereien. Ja. Und was heißt auf Swahili, was kostet das bitte? Pesangapi tafadhali. Super. Ich denke, das waren die ersten Worte auf Swahili. Aha. Und vielen Dank. Oh, gerne. Das war ganz lieb. Hast du ganz fein gemacht, Effi. Das war Spaß. Ja, das war Spaß. Dankeschön, Kwaheri. Dankeschön, Kwaheri.